So, was hammer denn da Schöns? Nix. Da hammer doch was. Wir machen diesmal keine Gefangenen. Diesmal wird einfach alles hier umgeschossen, was mer erwischen. Sind ja eh alles Terroristen. Was is das da? Baustell? Material zerschneiden. Ach so, da wird gebaut. Machen mer mal aus. Ach, da sind welche. Vielleicht hat es ja jemand lieber, wenn es dunkel ist. Das wird sich zeigen. Wir gehen schon wieder ziemlich großes Risiko. Nichts hier außer Geister und Schatten. Was is da noch einer? Ja, steigt jetzt da auf, spinnt der? Scheiße! Ja, seit wann steigen denn die da auf? Nichts. Also auf der schweren Stufe. Was war das? Ich glaube, ich habe es auch gesehen. Gefällt mir gar nicht. Also auf der schweren Stufe sind die durchaus War bestimmt gar nichts. sehr lästig, alle. Ruhig zu bleiben. Kommt der jetzt oder was? Jetzt kommen noch die zwei. Ja, sag einmal. Das darf doch nicht wahr sein. Da ist nichts. Nichts. Aber Mann, vergiss einfach, was passiert ist. Hey, da ist eine Telefonleitung. Und weiter. Nicht schlecht, Sam. Cohen sagt, dass es noch eine weitere Leitung gibt, die sie gerne angezapft hätte. Ja, das war jetzt geil, oder? Da sind wir da runtergesprungen. Genau vor die Telefonleitung hin. Und den Typen sind wir auch davon gekommen. Jetzt aber weg da, bevor sie uns noch am Sack gingen. Das kalte Bad. Ach du Scheiße. Ja, wie kommen wir denn da durch? Eine Falle? Netter Versuch, mein Freund. Wollen mal sehen, was du so drauf hast. Ja, brauchst du grad mal umschauen ums Eck. Hier ist nichts. Ich bin mir sicher, dass hier... Verhören. Hab dich. Verdammt! Hab ja geahnt, dass es mich hier drin noch erwischt. Tja, Pech gehabt, mein Freund. Erzähl mir was, das ich noch nicht weiß. Nun, wir haben unsere Wärmebildgeräte noch nicht bekommen. Daher sehen wir hier so gut wie nichts. Aber ich glaube, dass einige der Jungs, die mit Shetland kamen, welche dabei hatten. Shetlands persönliche Wachen haben Wärmebildgeräte? Glaube schon. Aber die bringen bei dem Dampf eh nicht viel. Der Dampf ist dichter als gewöhnlicher Nebel und er ist schließlich auch warm, so wie menschliche Körper. Da hast du wohl recht. Danke für deine Ausführungen. Gern geschehen. Also die Leit vom Shetland haben ebenfalls Nachtsichtgeräte. Das heißt, net nur wir haben den Vorteil, dass wir im Finstern sehen. Wo ist denn eigentlich der andere hin? Der ist da hinten. Jetzt könnt ma doch. Wenn er net schaut. Einfach mal da durchspazieren. Das Licht schalt ich schon mal aus. Man kann ja nie wissen. Sam, unsere Satelliten zeigen ein Kommando der japanischen Cyber-Sondereinheit, die sich dem Badehaus nähert. Vielleicht haben die Roten Nishin unseren Freund Shetland an die Behörden verpfiffen. Soll ich dem Kommando den Vortritt lassen? Wir müssen das Meeting abhören. Versuch herauszufinden, was er vorhat, bevor die Jungs ihn festnehmen. Jawohl, Lambert, wird gemacht. Und da seh ich eine Roboterkanone. Alter, verschwind. Nichts. Verdammt. Und weg is er. So, pass auf, die Kanone müssen wir umgehen, weil sonst, glaub ich, hat's uns. Ja, können wir wieder durch. Und vielleicht da oben drüber. Normal schon, oder? Ja. Alter. Fast wart ma dra gewesen. Können wir den mitnehmen? Leider net. Das war die Sach gewesen, die hätt ma bestimmt irgendwie brauchen können. Was gibt's denn da Schönes? Da vorne is wieder hell. Ja, ich muss oft wechseln zwischen Nachtsichtgerät und Korn. Und da is das dritte, oder? Gut. Das war die letzte Leitung. Ich soll dir von Cohen Danke sagen. Sag ihr, es war mir ein Vergnügen. Ja, die drei Telefonleitungen haben wir abzapft. Da schau her, wer is denn das da? Ich bin mir sicher, dass die Kerze vorhin noch gebrannt hat. Das is richtig, die Kerze hat vorher noch brennt. Aber die hab ich doch ausgemacht, weil's mich stört. Und der hat ein Nachtsichtgerät um. Das is schon einer von den Typen. Halt, Moment, jetzt muss ich nochmal auf Karten schauen. Wir sind auf dem richtigen Weg. Jetzt müssen wir, ich weiß gar nicht, irgendwo da in dem Bereich sein. Glaub ich zumindest. Ach du Scheiße. Da is einer. Wer ist da? Ich dachte, ich hätte etwas gesehen. Alter, verschwind. Nichts. Ah, ist auch besser so. Ja, is wirklich besser so. Boah, das war ja knapp. Ich glaube, ich fange schon an, mir Ja, Kruzifix, jetzt is noch e zwoiter da. Schon möglich. Aber dann bilde ich mir gerade dieselben Dinge ein. Ich wünschte, du hättest das nicht gesagt. Jetzt mal im Ernst. Hier stimmt was nicht. Beruhig dich, okay? Alles wird gut. Ich weiß nicht. Ich glaube, wir haben ein Problem. Ja, das Problem habts noch net, awwer glei, wenn ich eich erwisch. Ach, egal. Bin ganz froh, dass ich nichts gefunden habe. Ich glaube, ich fange schon an, mir Dinge einzubilden. Schon möglich. Aber dann bilde ich mir gerade dieselben Dinge ein. Ich wünschte, du hättest das nicht gesagt. So, was hammer denn jetzt? In so einem Planschbecken. Verdammt. Irgendwas stimmt hier nicht. Was is denn das da hinten? Pass auf, da hinten hammer noch so en Tunnel. Das heißt, wir misserten. Da sin mer grad durchgegangen. Jetzt missert mer da sei. Und da missert der Tunnel sei. Der dät nämlich genau zu Shetland führen. Dann war das gar net so schlecht, wenn wir nochmal da hinten rennen. Da is jetzt awwer keiner, oder? Schaut nix so aus. So, mal da rein. Halt, Moment, das geht anders. Und zwar so. Und dann soll mer wieder das Gespräch von Shetland soll mer abhören. Lambert, Otomos Leute sind hier. Wollen die eingreifen? Ist sauber. Keine Ahnung. Ich habe Otomo noch nicht erreichen können. Ich weiß nicht, was die vorhaben. Sekunde, warte mal. Ich hab Ihnen doch gesagt, dass wir alles gesichert haben. Verdammt, Lambert. Die sind nicht hier, um Shetland auszuschalten. Sie treffen sich mit ihm. Sie sind seine Partner. Oh mein Gott. Bleib da. Wir müssen unbedingt noch mehr erfahren, bevor ich das meinen Vorgesetzten melde. Wir werden ihnen nicht durch Tokio hinterherlaufen. Ganz ruhig, Kaneda. Ich lade Sie einfach runter und trenne Sie ihnen. Ha, halten Sie mich für einen Narren? Sie sind doch nicht so dumm, sie über ein öffentliches Netz runterzuladen. Was haben Sie vor? Ich sagte doch schon, ganz ruhig. Sie haben recht. So dumm bin ich nicht. Meine Männer haben ein Subnetz eingerichtet. Absolut sicher und kabellos. Unabhängig vom Web. Setzen Sie sich. In 4 Minuten haben Sie Ihre Algorithmen. Aufhören! Lambert! Lass sie, Fisher. Jetzt kennen wir die Wahrheit. Wir sammeln nachher das auf, was die Jungs voneinander übrig gelassen haben. Sie fangen jetzt mit diesem Ehre-Zeugs an, um von Ihren Lügen abzulenken. Soll ich auf dem Konto nachsehen oder sollen wir aufeinander schießen? Kaneda! Tetsuo! Nein! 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 Bitte! Wir finden sicher eine Lösung! Wir befinden uns auf dem Rückmarsch. Der Hubschrauber ist auf dem Weg. Gut. Sichert das Gebiet. Hier darf niemand durch. Jawohl, Sir. Fisher! Ja, ja, ich weiß. Erledige Shetland. So, also unser Ziel is jetzt, Shetland zu eliminieren, und zwar für allemal. Der is uns ja schon mal, weiß net, ein, zwei Mal, ja, davongekommen.